Hohe Energiepreise sorgen dafür, dass sich immer mehr Bürger nach alternativen Heizarten umsehen. Eine Möglichkeit, auf die viele zurückgreifen, ist der sogenannte Schwedenofen. Mit Holz als Energieträger sorgt er nicht nur für wohlige Wärme, sondern auch für Unabhängigkeit von Öl- und Gaspreisen. In diesem dänischen Werk entstehen die meistgekauften Öfen Deutschlands. Produktionsleiter Jan Feddersen ist im Stress. Wegen der hohen Heizölpreise ist der Absatz im letzten Jahr um 20% gestiegen. Diese Hightech-Öfen heizen optimal. 87% der Warmluft bleibt in den Räumen. Nur ein Bruchteil davon geht zum Schornstein raus. Am Anfang eines jeden Ofens steht eine 300 Kilogramm schwere Stahlplatte. Die Platte kommt im ersten Schritt unter einen Laser. Dieser schneidet aus dem 2 mm dicken Stahl die wichtigsten Einzelteile für einen Ofen heraus. Mit einer Temperatur von 1650 Grad dringt er in das harte Metall. Die 6 Meter Stahl in der Sekunde schneidet der Laser zu. Nach 15 Minuten sind von der Stahlplatte nur noch Einzelteile übrig. Das Restmetall wird wieder eingeschmolzen und zu neuen Platten recycelt. Der Laser hat hier nur Platten für die Innenwände ausgeschnitten. Auf die gleiche Art entstehen noch 45 weitere Stahlteile des Ofens. Stichprobenartig überprüft Jan Feddersen die Genauigkeit der Laserzuschnitte. Die Toleranz von der Lasermaschine ist 0,1 mm. Das ist sehr präzise. Das heißt, dass man hier die Kante sehen kann. Die ist sehr scharf und die präzise Arbeit von die Laser kann man deutlich erkennen. Die Rohzuschnitte gelangen im nächsten Schritt zu einer 3 Tonnen schweren Walze. Bei einem runden Ofenmodell werden die Platten in eine entsprechende Form gebogen. Damit auch hier die millimetergenaue Passform stimmt, muss der Arbeiter von jedem einzelnen Stück den Krümmungswinkel überprüfen und gegebenenfalls per Hand nachhelfen. Das gelingt nur mit einer besonderen Stahlverbindung. Dieser Stahl ist mit wenig Kohlenstoff und darum kann man das Platte kalt biegen. Je geringer der Kohlenstoffanteil, umso leichter lässt sich der Stahl formen. An dieser Maschine bekommen die Stahlplatten ihre Feinbiegung. Das kalt gewalzte Blech hält sogar ein mehrfaches Biegen aus, ohne zu brechen. Nach dem Formen wird auch hier von jedem einzelnen Stück per Hand die genaue Passform überprüft. Aus insgesamt 120 Einzelteilen entsteht später ein Ofen, der sich aus 3 Kammern zusammensetzt. Erstens die Brennkammer, in der später das Feuer lodert. Zweitens der isolierende Ofenmantel und drittens eine hitzespeichernde Innenkammer. Zunächst zum Bau der Brennkammer, dem Herzstück eines Ofens. Dieser Arbeiter klammert zunächst alle Einzelteile der Brennkammer zusammen. So kann er sie später in einem Rutsch miteinander verschweißen. Wie beim Löten verwendet man beim Schweißen ein bindendes Metall. Hier ist es ein Stahldraht von 1 mm Umfang, der elektrisch geschmolzen wird. Beim groben Vorschweißen verbindet der Arbeiter nur vereinzelte Kontaktpunkte. Die Hauptarbeit übernimmt dann dieser Experte. Ein Schweißroboter. Er ist für das Feintuning zuständig und schweißt alle Kanten ganz genau nach.
Pro Minute verbindet er 30 cm Stahl. Nach 12 Minuten ist die Brennkammer fertig. Ein Roboter hat einen Vorteil, der schweißt sowieso doppelt so schnell, wie ein Mann eigentlich kann. Und die Qualität ist unübertroffen. Und darauf haben wir auch keine Pausen. Und der wird nicht krank und der wird auch nicht müde. Und das ist aber super. Die Schutzschicht der Brennkammer, der Stahlmantel, entsteht zeitgleich in einer Nachbarhalle. Dieser Arbeiter setzt die Einzelteile des Ofenmantels zusammen. Erst klammern, dann schweißen, genau wie bei der Brennkammer. Allerdings nicht so präzise, denn der Mantel hat später keinen Kontakt zum Feuer. Anschließend gelangt der Stahlmantel nach nebenan. Dort bekommt er die 80 Kilogramm schwere Brennkammer eingesetzt. Was dem Ofenrohling jetzt noch fehlt, ist die Veredelung des Stahlgehäuses. Und die passiert hier, in dieser abgeschlossenen Kammer. Das hier in meiner Hand ist Stahlkugeln und nicht Sand. Das ist sowas wie Sandpapier vergleichbar mit 40er Sandpapier. Die wird von Maschine hier rausgestrahlt mit sehr hoher Geschwindigkeit und wir kriegen eine homogene Oberfläche auf die Ofen. Nach 15 Minuten in der Strahlkammer ist der Ofenrohling glatt geschliffen und glänzend. Bevor es anschließend zum Lackieren geht, muss der Innenraum noch von den sandfeinen Kügelchen befreit werden. Beim Schmirgeln in der Kammer wurden auch einige Zusatzteile veredelt, wie etwa der Aschekasten. Oder dieser gusseiserne Rost, der von einer Zulieferfirma stammt. Jetzt ist der Rohling bereit für seinen letzten kosmetischen Schliff. Mit Sprühlack wird die Oberfläche in mattem Schwarz veredelt. Die Farbe ist hitzebeständig und hält Temperaturen bis zu 600 Grad aus. Nach 2 Stunden Trocknen ist es an der Zeit, die dritte Kammer einzubauen. Sie besteht aus Vermiculit, einem Dämmstoff, der in freier Natur bei der Verwitterung einer speziellen Schieferart entsteht. In seinen Poren ist Luft eingeschlossen, welche die Brennkammer hervorragend isoliert. Hier haben wir die Ofen isoliert, sodass der Feuer immer 1000 Grad haltet. Und wir haben einen Umweg hier gebaut, sodass das Rauch hier hochkommt und wieder zurückdreht, sodass so lange wie möglich im Ofen die Hitze behält. Jetzt noch die Tür montieren, dann ist der Ofen eigentlich schon fertig. Wäre da nicht noch ein winziges Detail? Die abschließende Qualitätskontrolle mit einer 10 Kilogramm schweren Stahlkugel. Dann geht es endlich auf nach Deutschland zum Einbau in eine Mietwohnung. In vielen älteren Mietshäusern lässt sich ein Ofen einbauen. Meist ist es dann möglich, wenn die Zentralheizung nur einen Kamin belegt, sodass die übrigen Schornsteine ungenutzt sind. Grenzt ein Kaminschacht an eine Wohnung, muss noch das Baumaterial stimmen, am besten feuerfester Backstein. Bis zu 3 Öfen können dann an einen Schacht angeschlossen werden. Genaue Auskunft geben der Kaminfeger und professionelle Ofenmonteure. Etwa 3 Stunden dauert der Einbau bis zum Brennen des ersten Feuers. Die Montagekosten liegen bei rund 300 €.
Diese Flex kann mit einer einzigen Bohrung einen sauberen Zugang zum Kamin schaffen, an dem später das Ofenrohr montiert wird. Trockenbohrung nennt man dieses Verfahren, das Zeit, Geld und Schmutz spart. Der Bohrumfang entspricht genau dem Durchmesser eines Ofenrohrs. Geschafft. Nach nur 2 Minuten ist ein sauberer Zugang zum Kaminschacht gebohrt. So, ein wunderbarer Bohrkern. Wir konnten ihn dem Ganzen herausziehen. Der Formstein ging sauber in einem Stück heraus. Selbst die Tapete ist noch dran. Normale Bohrtiefe, 20 cm hier. Wir können durchaus auch wesentlich längere Teile herausnehmen. Und man sieht so gut wie staubfrei die ganze Sache. Also es ist nicht nötig, die ganze Wohnung abzudecken. Ein Feuertest zeigt, der Kamin zieht gut. Noch ein prüfender Blick in die Höhe. Der Schacht ist frei und der Schornstein nicht durch ein Storchennest blockiert. Dieser Spezialmörtel ist faserverstärkt und bis 1300 Grad Hitze beständig. An die sogenannte Muffe wird später das Ofenrohr gesetzt. Wie bei einem modernen Baukasten brauchen die Ofenelemente jetzt nur noch zusammengesteckt werden. Ofenrohre müssen zu jeder Seite einen Mindestabstand von 40 cm haben, um jeden Kontakt mit entflammbaren Materialien zu vermeiden. Jetzt nur noch feststecken, dann ist der Ofen betriebsbereit. Ach ja, ein kleines Detail fehlt noch: die Schutzplatte für Teppich- und Holzböden. Als Brennmaterial darf man nur 2 Jahre getrocknetes Holz verwenden. Ein Steherholz heizt genauso intensiv wie 220 Liter Heizöl, ist aber um 30% günstiger. Fürs Anzünden sollte man Zündblöcke verwenden, kein Papier, das verrußt nur die Ofenscheibe. Ansonsten verlangt ein Ofen wenig Pflege. Die modernen Öfen, die brauchen eigentlich überhaupt keine Wartung mehr. Die Asche verbrennt nahezu restlos. Es bleibt bei gutem Holz, trocken, naturbelassenes Holz, ein Ascheanteil von 1 bis 2%. Die lässt man also wochenlang drin. Erst wenn es zu viel wird, nimmt man mal einen Teil des Aschebettes heraus. Aber der Ofen wird nicht mehr wie früher gereinigt, gerüttelt. Wie angenehm.